Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Hat er auch schon einen Namen? Ja, hat er. Gast auf Zeit. Hol ihn, hol ihn! Nein, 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 im Ball. Jetzt dreht er völlig durch. Der Hund ist schon vergeben, tut mir leid. Oh, ich muss zur Arbeit. Geh nach Hause, Hachi. Hachi, wo kommst du denn her? War ihr den ganzen Tag hier? Nein, nein, er ist eben erst hier aufgetaucht. Er kommt jeden Tag. Unglaublich. Hachi! Hey, Hachi! Du brauchst nicht mehr auf ihn zu warten. Er kommt nicht wieder. Hey, Hachi! Ist das der Hund, von dem alle Welt spricht? Er kommt jeden Tag. Selbe Zeit, selbe Stelle. Ich glaub, das gäbe ne gutes Traum. Er kommt jeden Tag. Untertitelung des ZDF, 2020